der Tempo. Da erinnere ich mich natürlich gerade daran, als wir diesen Film gemacht haben, haben wir ja auch mit dem Babelsberger Sinfonieorchester, Filmorchester, zusammen dann im Studio gespielt. Und zwar, ich glaube, das war das Lied von Der Liebe ein Lied. Und der Dirigent winkt so ein und alle spielen, nur wir nicht. Weil wir waren ja blutige Anfänger, fast noch Amateurmusiker. Und woher sollten wir wissen, wann wir anfangen sollten? Weil in der Rockmusik oder in der Beatmusik oder im Schlager oder selbst in der Volksmusik zählt man ein. 1, 2, 3, und spielen alle. Und mit dem Dirigenten gebeten, ob er uns nicht einzählen kann. Und er hatte dann Verständnis für uns Amateure. Und dann haben wir zusammen gespielt. Und das machen wir jetzt auch. Und zwar zähle ich jetzt ein, ja. 1, 2, 3, 4. Steine sammeln, Steine zerstreuen.